Sali, hoi, gute Morge. Ich bin jetzt da am gleichen Ort, wo ich vor 2 Jahren war. Mein Name ist Colin und ich bin auf dem Weg zum Landwirt werden. Da bei mir daheim auf Paradies in der ersten schon auf dem Weg zum Landwirt, wie auch heute immer noch auf dem Weg zum Landwirt. Und 2 Jahre später habe ich wieder den Auftrag, eine Spatenprobe zu nehmen. Und ich mache es mehr oder weniger am gleichen Ort wie dort mal vor 2 Jahren. Mache ich jetzt da die Spatenprobe. Erst mal gehe ich die ganze Sparte tief runter. In der Zwischenzeit haben wir den Hang terrassiert. Es sieht alles ein bisschen anders aus. Richtig bewachsen und bepflanzt mit allerlei. Also gehe ich davon aus, dass der Boden vielleicht doch ein bisschen anders aussieht als vor 2 Jahren. Aber das werden wir jetzt herausfinden. Ich nehme extra einen Platz, einen Ort, wo ein bisschen vertrampelt ist und nicht so ganz bewachsen. Weil da macht es auch nichts, wenn ich reingrabe. Ja, aber ich bin gespannt. Ich bin gespannt. Also zuerst einmal gehe ich die ganze Sparte tief. Die Sparte mal versenkt. Es ist schon viel kompakter. Man merkt also schon beim Reinstechen einen Unterschied. Jetzt schneide ich ein Stück Kuchen raus und dann schauen wir es mal gemeinsam an. So, jetzt habe ich mein Stück Kuchen rausgegraben. Und ja, erster Einblick ist schon ein bisschen besser. Aber jetzt gehen wir genauer schauen. Ja, also man sieht schon viel mehr Wurzeln drin. Und auch die Farbe und Konsistenz hat sich ein bisschen geändert. Es ist dunkler, es ist feuchter, die Wurzeln gehen viel tiefer runter. Und ja, also man sieht ja den Unterschied. Also ganz klar viel mehr Wurzeln und das ist von unten. Auch wenn man da im Boden hineinschaut, es ist viel tiefer, feuchter. Ja, also letztes Mal haben wir ja da eigentlich schon Sand gehabt. Jetzt ist es aber schon viel tiefer. Nach 2 Jahren. Es sieht doch schon viel besser aus. He? Nicht schlecht, nach 2 Jahren schon. Da haben wir noch. Was haben wir da? Das ist eine Zwiebel von etwas relativ neu. Ich weiss aber auch, dass es jetzt wirklich mehr Leben drin hat. Es hat Würmer drin. Gerade bei dem Spatenprobe nicht. Aber wie ihr seht, da unten hat es Löcher drin, Wurmlöcher. Und Insekten krabbeln rum. In whatever you're dealing, just accept what you're feeling. There's no point in believing it will never end. Und auch jetzt, wenn ich da den Klumpen auflupfe, ui, das ist schwer. Nicht wie vor 2 Jahren, wenn ich es fallen lasse, gibt es grössere Stücke, nicht nur Staub. Letztes Mal, und schau mal die Wurzeln an und die Haare und da, wie das bewachsen ist. Es ist so ein Unterschied, so ein Unterschied. Constantly changing. So, was habe ich daraus gelernt? Terrassieren und bewachsen lassen macht einen riesen Unterschied in 2 Jahren am Erdequalität. Da hat richtige Wurzeln drin, da hat richtiges Leben drin. Im ersten Winter habe ich ja, wie gesagt, den Roggen angepflanzt. Dann haben wir im Sommer terrassiert und begründüngert. Der Frühling, also jetzt im zweiten Jahr, haben wir es bepflanzt mit Gemüse und Beeren und allerlei. Und ja, das könnte man schon regeneriert sagen. Bin gespannt, wie es aussieht nächstes Jahr. Danke vielmals fürs Schauen. Ich hoffe, es geht dir gut und du kommst auf deinem Weg zum Landwirt auch weiter. Spannende Sache, was man alles machen kann mit der kleinen Erde. Schönen Tag zusammen.